So, mit deren Scheißsatz zu Timberborn. Hab ich grad nomol nei anfangen müssen, weil ich gemerkt hab, so, hey, is ja gar nicht Minecraft. Ja, manchmal lasst's ein bissel nach, gell. Jetzt überleg ich grad, wenn ich da jetzt drei Bomben hier mach. Scheiße, oh. Instant weg einfach. Crazy. Es is so wenig, was es außerbombt. Hätt ich jetzt echt nicht gedacht, dass es wirklich nur so wenig is. Ich hätt schon gedacht, dass das mehr macht. Na gut. Jetzt hab ich noch nicht mehr. Was fehlt denn da eigentlich? Und wo han denn die überhaupt? Aber das muss mir auch noch erklären. Planken krieg ich. Kriegen sehr langsames Zeug, hab ich das Gefühl. Aber gut. Und jetzt la. Ja, Leute, da is ja nix mehr drin gewesen. Also, das is ja wirklich der Witz überhaupt dann. Okay. Okay, okay, okay. Das haben wir. Dann können wir da wieder neue placen. Da haben wir auch. Was können wir da auch placen? Nee, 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 nee. So. Dann würd ich sagen, das können wir jetzt erst mal so machen. Das brauchen wir da auch nicht dafür. Jetzt brauchen wir wieder Getriebe, ne? Das is wieder Genius. Ja, der Sinn is halt, dass wir nimmer Ding, dass wir jetzt dann zum Beispiel einen unendlichen Wasserfluss haben. Also unendlich, bis halt das Wasser dann ausgeht, mehr oder weniger. Aber das, was halt jetzt die ganze Zeit schon wegläuft, dann wieder aufgenommen wird und dann haben wir das Problem nimmer, dass wir kein Wasser, oder dass das Wasser zu wenig is oder zu wenig Durchfluss is oder so. Dass der Wasserspiegel dann sinkt. Weil immer, also wenn wir jetzt während der Dürre ablassen, verlieren wir ja mehr oder weniger irgendwo Wasser dann. Also wir verlieren dann meistens Wasser, weil's wegläuft. Aber der Sinn davon da is jetzt, dass man sagt, so, jo, mit dem wir da jetzt Wasser aufpumpen, lassen wir da vierer laufen. Nee, nee, nee. Da auf, da auf, da auf. Und da wird's dann wieder reingepumpt. Das könnt man natürlich dann nur erweitern, wenn ich das richtig gesehen hab, wie ich's machen wollt. Ja. Actually hätt man einfach da umspringen können und da herbauen können. Das war vielleicht sogar gescheiter. Haben wir da Sprengstoff da? Ja. Geht auf alle Fälle schneller, glaub ich, als wie alles andere. Okay. Planks und Holzscheider. Wieso han mir so wenig Holzscheider da? Versteh's net. Han die kan Bock, oder? Okay, behandelten Planken hier. Weiß, wie viel Getriebe han mir denn jetzt? 33 han mir jetzt, aha. Jetzt han mir 400. Wo han denn die 200, Alter? Oder einfach 100, aha. Klar, ich druck aufs Gebäude und möcht dann die sehen. Okay. Du bringst es halt dann da runter, is mir so sacke, hä? Die 100, was da han, das is a Teil. Wenn mir dann immer nur 100. Ah, da noch 85. Das is natürlich blöd, weil das Da brauchst du halt auch wieder Holzscheider und Planken, ey. Das is so was Nerviges einfach. So was Nerviges. No. So. Dann mal den Ding da noch auffüllen, en halben Tag. Haben se a Trepp gebaut oder was? Na, haben se net. 10, 12. Ei, ei, ei. Gut, etwas. 5, 5, 5, 5, 102. Genau. So. Also, es kommt da oben Getriebe. Kommen da oben. Liefert die ja auch nimmer auf, oder? Halt. Auf, liefert net einfach da aus zum Schalten. Nee, liefert die nimmer her. Genau. Dann haben wir das. Haben wir das, haben wir das. Türe hat begonnen. Wie viel haben wir da? 285. 284. Ja, nicht top, aber besser als wie manch andere. Und Wasser haben wir eigentlich immer genug jetzt gehabt. Vor allem Essen. Wenn wir das einzige Essen, was wir wenig haben, ist Sonnenblumenkerne. Das ist wirklich das Einzigste, was wenig ist. Müssen jetzt nicht langsam mehr Getriebe da haben? Ja. Haben's. Mal schauen. Wenn's anhand 4000. 2,8 braucht schon mal nur die Pumpen jetzt, die vier dann. Leider kenne mer die net übertakten oder so, dass die schneller laufen. Das war was, aber das geht leider net. Den Weg da kenne mer mal abreißen. Der da oben geht. Ja, ich hoff dann einfach, dass das mit die drei dann klangt beim Aufpumpen. Das is halt schon ein bissel blöd, ne? Wird auch net Medizin runnergeliefert? Doch, doch. Wieso haben die dann keine? Ah doch, die haben Medizin. Die haben bloß net ausgestattet damit, aha. Cool. Die haben bloß net ausgestattet damit. Ich kann auch noch mal einen Schlepperposten oder so herbauen. Ich find's so witzig, die tragen die nix weg, oder? Es is dann auf einmal so weird, auf einmal tragen se dann gar nix mehr weg und dann auf einmal schon wieder und dann wieder net und dann wieder schon. Ja gut, wenn ich das Zeug wieder zurücktrag, dann. So, wie schaut's jetzt aus mit den Getriebe da? 42. Ja, sie müssen über 100, also müssen 200 eigentlich runnerkommen. Und zwar easy. Deswegen wundert ich mich ja. Wie schaut's eigentlich aus? Wie viel haben die da schon? Ja, ein bissel was haben se schon abgeheizt. Ein bissel was haben se schon abgeheizt. Oh, die haben Treppen gebaut. Da schau her. Jetzt auch net gedacht, dass das so flott auf einmal geht. Ist doch vorne aber eigentlich wichtiger. Ich glaub, das entscheidet sich, wenn sie es aus dem Lager rausnehmen, wo sie es hinbringen. Ich glaub, da entscheidet sich das dann. Mensch, da wieder einer net Bock hat, das fertig zu machen. So. Weg. Da, da. Holz, das da aufgespringen is. Machen wir das dann auch. Was bringt das Holz hier? Mein Gott, Alter. Warum gingen da zwei Leut hin, die wo das aufbauen? Wieso macht das net einer fertig? Versteh ich net. Das is etwas, was ich net versteh. Einmal Weg. gehn mer da her. Energie. Da braucht mer dann wieder Getriebe und so, aber erstmal wird das andere da versorgt. Wenn ich seh so, ah ja, andere Planken brauchen mer da jetzt nimmer. Den kenne mer auf Pause setzen. Is schon mal gut. Wie viel behandelte Planken hat er da? Puh, 29. Wir haben insgesamt 34. Ich lass jetzt da mal schnell aus, weil sonst bringst du das bitte mal Distrikt 22. Genau. Und du bringst die auch daher. Plus, wie schaut's mit Getriebe herunten aus? Oh, noch net so, gell? Ja, da fehlen noch 75, okay. Die lassen mer dabei noch. Hauptsach das mal und dann kommt da noch. Da sollt mer herum ja eigentlich Metall haben, gell? Ja. Scheiße, ich hab keinen Weg mehr. Ja, wenn das dort is. Wenn mer die 50 dort haben, dann löst mer die behandelten Planken-Ding da wieder auf. Oh, wieder 1000 da. Cool. Cool, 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 cool. Wow, das is ziemlich leer jetzt halt. Seh ich grad. Ich stell mir ja gar keinen mehr her. Schon mal das nächste. Ich stell mir ja gar keinen mehr her grad. Okay. 60. 60 Getriebe fehlen noch. Da hätten mer irgendwo 68. Ich glaub, das Verteillimit bei 50 is oder so. Bei de Getriebe. Na, net mal. Net mal. Aber wenn mer jetzt eh wieder herbestellen, dann sollten die relativ schnell da unten ankommen. Auch wenn die relativ viel zum Rumgurken haben da alle. So, wie schaut es mit dem Wasser aus? So. Das is relativ voll, ne? Ist das schon wieder? Wo geht der do hinten so viel eini grad? Wenn die ganze Zeit so nix schon einigelaufen ist, gell? Müsst ma immer do schauen. 03 ist halt schon e bissel kritischer. Es dauert jetzt schon immer irgendwie, bis das mal da wieder on point ist. Der hat da jetzt auch wieder mal das ab da. Etwas. So raus. Wieder irgendwo da. Wie schaut's jetzt da mit de Dinger? Ah, okay. Das, das. Hier bringt's es da oben wieder. Dann haben wir das schon mal nimmer. Und wir können da auf Metallblöcke jetzt rumswitchen, dass die Metall umbringen. Metall. Können wir jetzt nach und nach alles hier her. Ist schon mal gut. Das ist schon mal gut. Ah, stimmt, die haben auch kein Wasser mehr dann. So, wie schaut's jetzt da aus? Ewig noch nicht. Dann haben wir da unten noch zwei. Wie viel haben wir da jetzt? Zwei, drei wieder. 1,9 da. Und geben wir mal kurz Gas. Die brauchen auf alle Fälle Wasser. Getriebe, wo bleibt ihr? Wo bleibt es Getriebe? Getriebe, Getriebe, Getriebe. Also wenn das funktioniert, vor allem, wir können da jetzt ja, durch das, dass ich jetzt da umgeswitcht hab, machen wir da jetzt dann wieder zu. Oder beim Teiche. Das schon mal zu ist. Können wir da einfach sagen, so, jo, wir machen was wie unten. Wir machen da bam, bam, bam. Wir brauchen mal da bloß einen. Das, dass wir da so weit herum haben. 200. Frage ist, waren schon wieder 200 Getriebe? Ah, 200. Warte mal, hab ich da nirgends? Doch. Die brauchen einfach 100 Jahr, bis sie sauber bringen. 72. Boah, das dauert so lang, Alter. Wir haben doch vorher schon bei, na, vorher waren wir bei 40, ne? Ja, ich möcht ja gern mal wissen, ob wenn man Priorität setzt, ob's dann nur das bringen, was man wirklich braucht. Ich kann jetzt ja keine Priorität bei die Ding machen. Ui, da so viel Geländeblöcke abbauen. Ich weiß jetzt schon, dass ich doch wieder komplett übertreiben dad. Vor allem, wieso krieg ich Holz geliefert? Aus welchem Grund krieg ich Holz geliefert? Ich hab ja Holz. Hä? Ich denk mir grad so, hä? Ich liefer die einfach die ganze Zeit hin und her. Oh, ey. Das war wieder Genius. War wieder Genius Move einfach. Menschenskinder. Wie hab ich denn das angestellt? Wie hab ich das angestellt? Das ist schon wieder. Das ist unglaublich, wie schnell das Wasser da, ja, mal futsch ist. 2018. Immer noch net alle. Immer noch ganz schön lang fürs Metall, ne? Ey, ich frag mich grad ernsthaft, was dären die mit dem ganzen Zeig? Kriegt noch Getriebe. Vom Einser. Sie haben aber jetzt koi mehr, gell? Genau. Die haben jetzt koi mehr. Sie kriegen jetzt aber auch koi mehr. Im Normalfall sollten sie koi kriegen. Ja, genau. Sie kriegen koi mehr. So. Distrikt 22 hat auch koi mehr. Die haben auch koi behandelten Bretter mehr. Was haben die da? Perfekt, so, Metallblöcke können wir jetzt auch ausschalten wieder. Bäm. Metall M, da. Perfekto. Ist das? Du, du, du. So, und jetzt brauchen wir Getriebe. Und eigentlich müssen wir da viel mehr wegbringen. Versteh's jetzt immer noch net, oder? So, ich schau mal ganz kurz, ich schau jetzt mal ganz kurz auf Wiki und dann schau ich, ob mir's euch erklären kann oder net. So, ich hab jetzt geschaut, so 10, 20 Minuten oder so gefühlt. Und nein, ich kann's euch immer noch net erklären, weil es natürlich nicht erklärt wird. Das ist nicht, ne? Warum mach ich eine Obergrenze, über das wird nicht weggebracht? Was ist das für Logik? Mach einfach nur Untergrenze. Mehr als, wenn das erreicht ist, dann kommt das nicht weg. Das ist doch viel einfacher. Ey, ich mach doch keine Range zwischen dem und dem, aber wenn das dann drüber ist, dann wird's nicht weggebracht. Ich so, hä? Bringt es einfach runter. Wo ist sie gehört? Essen, Essen. Metall. Hey, fällt mir grad auf. Wir haben gar kein Altmetall mehr da. Wird das nimmer runnergebracht? Wieder vier Ruten. Altmetall is so Missacke. Teil nimmet. Altmetall. Richtig. Echt. Des is, was mich viel mehr nervt. Dass dann einfach mal so sagen, ah ja, dann halt nix mehr. Denkst dann einfach so, jo, genau. Dann einfach nix mehr, oder? Ah, es is grad wieder hergekommen. Ah, des is ja genius. Ja, gut timed, hey. Schaut noch gut aus, gell? Okay. Was, wo hammer jetzt beim Ding? Von sechs, gell? Lieber dun mer's jetzt glei auf die richtige hin. Nur, dass mer dann wieder rumscheißen müssen. Ja. Ja, dann würd ich sagen, bring mer bitte mal Getriebe her. Is mer jetzt aa wurscht so. Hauptsach, ich hab mei Pumpen überhaupt mal wieder fertig. Des war nämlich mal was. Vor allem die zwei Pumpen da schön, aber hey. Hammer jetzt kein Wasser. Des, des, des. Ja, jetzt wird's dann erstmal kritisch für en Moment. Weil mer natürlich da über des Ding, ja. Ich glaub, mer da e bissel was auslassen dann. Eins reicht sowieso net, um des alles abzufließen. Aber dafür können mer dann schon mal nebenbei da e bissel Wasser wieder auffüllen. Des is schon wichtig irgendwie. Vor allem, da mer da unten ja kein Wasser dann mehr haben. Und das Ziel ja eigentlich is, dass immer der Zyklus da weitergeht, dass da aufgepumpt wird, wieder aufgepumpt wird. Auffi und wieder runter und wieder auffi und wieder runter. Einfach, dass du keinen Verlust mehr so hast. Außer was halt verbraucht wird von die Biber und was versickert. Das wird das Einzigste sein, was dann noch is, aber das is alles so Kleinmengen dann. 16 Ding brauchen wir noch. Is doch unglaublich, oder? Ja, wir können einfach nebenbei das laufen lassen, so, und das is jetzt dann gleich wieder so hoch, dass es wieder überall ausläuft. Einfach schön. Das muss jetzt dann eh langsam mal überall runterlaufen. Da läuft's jetzt runter, perfekt. Da läuft's auch schon runter, hab ich schon gesehen. Jetzt haben wir noch mal 2,5. Oder 2,53 oder 2,5 irgendwas oder 2,6, ich weiß nicht mehr genau. Ich weiß auch nicht genau, wann's is, aber ich glaub bei 2,6. 2,6 is, glaub ich, der Punkt, wo's ausläuft. Normalerweise. Jetzt haben wir schon bei 0,07, Alter. Das is schon ein kritischer Punkt. Hammer's jetzt dann do mal? 6 noch. 6 noch. Waren's noch 50. 40, genau. 65, okay. Also sind's 63 oder so, wo's dann ausläuft, wirklich. Wenn ma do sieht, läuft's do schee um. Dann läuft's do schee außer. Do läuft's noch net außer, weil do muss erst ewig lang stehe. Oder auflaufen. Oder auffüllen, besser gesagt. Mir haben wenigstens wieder en höheren Stand jetzt. Ja, das is immer so e bissel kritisch do. Wo zum Fick kommt do eigentlich Wasser her? 38 noch. Kommt schon, das schauen wir uns halt schon an. Ich möcht wissen, ob das jetzt funktioniert oder net. Uh, do. Jetzt denk's mir grad. Jetzt weiß ich, warum do Wasser herkommt, weil ich do pumpen muss. Da ma do eh so relativ viel Holz haben, tät ich do gern den machen. Machen wir den Teich do. No. Macht das mal, das mal do. Nee, nee, nee. Jetzt will ich mal wieder alles außenrum als erstes machen. Okay. Das dauert halt jetzt wieder, ne? 27 haben wir jetzt. Dü, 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 dü. Geht relativ schnell, seh ich grad. 06, 036. Das wird jetzt dann aa ausgelaufen. Okay. Okay, okay. Dü, dü, dü. Wie schaut's aus? Haben wir da? Haben wir noch net. Ach, den noch. Zwei Getriebe fehlen noch. Wenn ich das richtig gesehen hab. Ja. Zwei fehlen noch. Oder soll's jetzt dann, soll's jetzt gleich wieder losgehen? Dann hoff ich, dass es mit zwei besser läuft. Beziehungsweise mit vier Pumpen. Ich überleg, wie viel Energie das ist. Das ist die ganze Energie, wo die grad produzieren. Warum läuft das überhaupt? Ich hab sogar kein Altmetall da. So, dann schauen wir mal, ob das jetzt so funktioniert, wie ich's mir vorstell. Oh, jetzt merk ich grad, ich muss Ding ausschalten. Müssen wir unsere Dingproduktion da ausschalten. Getriebe. Ah, bei 400. Schaut auf alle Fälle jetzt halt ganz okay aus, gell? Ich glaab, das Vieri sogar. Schau dir das an. Wenn das jetzt net noch mehr wird. Ah, reicht doch noch net ganz, gell? Aber mir haben da jetzt endlich mal e gute Füllung drin. Was, mir können da jetzt wirklich mal sagen, da geht's was. Das is schon mal sehr gut. Aber mir können natürlich, ich sag's, mir können natürlich nur eine herbauen. Oh, da geht so richtig was aus, ey. Is schon e bissel doof. Müssen wir auf alle Fälle noch e dritte herbauen. Oh, das is crazy. Du kannst da richtig, richtig krass aufbauen. Hätt ich zuerst net denkt. Da muss ich jetzt natürlich erstmal mit dem Wasserstand aufpassen. Wenn natürlich jetzt irgendwo. Und jetzt läuft der erst weiter. Ja. Was hören wir jetzt? Genau. Aber da soll jetzt so viel Energie da sein, das is so witzig. Vor allem jetzt halt, wenn das dann mal da ankommt, bin ich mal gespannt, wie crazy das dann is vom zusätzlichen Wasser, was da reinkommt. Da ja da jetzt halt einige Pumpen haben, die wo jetzt wieder außerpumpen und den Wasserpegel ja extrem senken. Das kann schon cool werden. Gucken wir mal. Gucken wir mal. So, das pumpt jetzt das Ganze. Jetzt überlege ich grad, wird das jetzt noch mehr? Wenn jetzt über 266 kommen oder so. Interessant. Aber schaut jetzt net so aus, gell? Ich glaub auf alle Fälle, dass man mehr braucht. Also, dass man wie unten halt mehr hin tun muss, dass das gescheit funktioniert. Aber ich find das jetzt schon crazy, dass wir jetzt schon Wasser nach oben pumpen. Einfach, dass wir einen besseren Zyklus haben. Das is echt crazy. Ja gut, wir haben eh übelst drüber. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns dann morgen wieder. Also, habe die Ehre.